La Paloma ist ein Lied, das zu den am meisten gesungenen, interpretierten, arrangierten und auf Tonträgern festgehaltenen Musikstücken gehört. Es ist in verschiedensten Sprachvarianten zum Welthitz geworden. La Paloma, eine Habanera, ist eng mit der Geschichte der Tonträger verbunden und so gibt es Aufnahmen aus aller Welt. Die älteste dürfte um 1880 entstanden sein. In Deutschland wurde das Lied 1944 von Hans Albers popularisiert und sowohl Billy Waffent 1958 mit einer Instrumentalversion als auch Freddie Quinn 1961 erklommen, damit die Nummer 1 der Hitparade, Mirai Mazzioi, führte 1973 die Version La Paloma adieu auf den ersten Platz. Allgemein, entgegen landläufiger Meinung ist La Paloma kein Volkslied oder Traditionel im herkömmlichen Sinn. Es hat mit Sebastian de Oehradier einen Komponisten, vermutlich wurde das Lied um 1863 im Theater National de Mexico zum ersten Mal gesungen. Zuhörer war auch Kaiser Maximilian I. Die Geschichte von seinem letzten Wunsch, vor seiner standrechtlichen Erschießung noch einmal La Paloma zu hören, gehört ins Reich der Sagen. Wahrscheinlicher ist jedoch, dass La Paloma bei der Ausschiffung seines Sages in Miramare gespielt wurde und die anwesenden Marineoffiziere beschlossen, dass La Paloma nie mehr auf einem österreichischen Kriegsschiff gespielt werden dürfe. Diese Tradition wird auch heute noch von österreichischen Seglern hochgehalten. Im Englischen wurde es auch unter den Titeln No More and Your Love von Elvis Presley und Conny Francis sowie vielen anderen interpretiert. Presley singt das Stück unter anderem im Musikfilm Blue Hawaii von 1961. Das Album zum Film belegte 20 Wochen die Nummer 1 der US-Charts. Billy Waffen belegte mit einer Instrumentalversion 1958 Platz 20 der Singles Charts. Das Lied in Deutschland. Die eingängigen Zeilen Mich rief es an Bord Es wehte ein frischer Wind Stammen vom Mainzer Musikdirektor Heinrich Rupp, der sich auf den La Paloma-Text des Franzosen Josef Tagliafico stützte. Der Pariser Opernsänger hatte das spanische Sehnsuchslied zu einem Seemannslied umgeschrieben. Hier findet sich die Textpassage mit der Weißen Taube. Die deutsche Filmpremiere von La Paloma fand 1934 im Lichtspiel La Paloma. Ein Lied der Kameradschaft in Österreich auch als Du bist wie ein Traum bekannt. Einem Film unter anderem mit Leos Lesack statt. Die populärste deutsche Textversion, geschrieben von Helmut Koltner, hatte im Film Große Freiheit Nr. 7 von 1944 Premiere und diese von Hans Albers interpretierte Version machte das Lied in Deutschland allgemein bekannt. Diese Version enthält keine Passage mit einer Weißen Taube. Billy Waffen belegte vom 14. November 1958 bis 22. Januar 1959 für zehn Wochen mit einer Instrumentalversion den ersten Platz der Hitparade. Im Film »Freddy, die Gitarre und das Meer« wird von einer Kombo der La Paloma C. H. A. C. H. A. C. H. A. gespielt, jedoch ohne Mitwirkung von Freddy Quinn. Er nahm das Lied erstmals 1961 auf und belegte damit in den Charts 28-Wochen-Platz 1. Acker-Bilk führte 1964 zusammen mit »The Leon Youngstring Chorale« und seiner typischen Klarinette eine weitere instrumentale Variante in die Deutsche Hitparade. Mireille Mazzio erreichte 1973 mit der Version »La Paloma ad« den ersten Platz. Zudem fand »La Paloma« in den deutschen Filmen das Boot als Schallplattenaufnahme von Rosita Serrano, Stonk und Sonnenanleuverwendung. Im Jahr 2009 entstand der Film »Soul Kitchen« in dem »La Paloma« in vielen Formen aufgeführt wird. Das ist auch der Fall im französischen Film von 1983 »Das Auge«, wo unter anderem die Interpretation von Hans Albers eingespielt wird. La Paloma wurde am 13. September 2003 von Bild-Zeitungslesern anlässlich der Galashow zum 100. Geburtstag der GEMA zum Lied des Jahrhunderts gewählt. Der norddeutsche Rundfunk hat es mit »La Paloma« ins Guinness Buch der Rekorde geschafft. Als er 2004 zum 815. Hafengeburtstag mit Musikern aus Hamburg und ca. 88.600 Besuchern den Weltrekord im Chorsingen aufgestellt hat. Auch sind beim NDR zwei CDS mit unterschiedlichen, meistdeutschen Interpretationen von »La Paloma« erschienen. Eine NDR-eigene rockige Fassung des Liedes mit vielen verschiedenen Interpreten diente als Werbefilm. 2008 wurde der deutsch-französische Dokumentarfilm »La Paloma« »Sehnsucht« weltweit veröffentlicht, der die weltweite Bedeutung des Liedes der Dokumentation zufolge das meistgespielte Lied der Welt behandelt. Auswahl bekannter Interpreten Solisten Laura Meitken Hans Albers Marietta Alboni Victoria de Los Angeles Roy Black Roberto Blanco Carla Blay Karl Dall Placido Domingo Connie Francis Benjamino Gigli Heino Heinkel Julio Iglesias Kurt Jürgens René Kolo Eugenio Leon Lolita Helmut Loti Dean Martin Nana Muscuri Cara Enorge Elsa Mümmigen Charlie Parker Elvis Presley Freddie Quinn Beremsey Josef Schmidt Rosita Serrano Jean Tome Katharina Valente Gruppenfischer Chöre Glenn Miller Orchestra James Lust Das Meister Sextet Der Montanara Chor Pérez Prado Und M.P.S. Orchestra Soweto Gospel Cryer Dead Brothers G.R.E.C.Y.Los Hermanos Petschekos La Paloma in Film und Fernsehen La Paloma taucht immer wieder in Film und Fernsehen auf, mal gesungen, mal gepfiffen, mal als Hintergrundmusik, um ein bestimmtes Flair zu erzeugen. Zu den bekanntesten Interpretationen im Film gehören Hans Albers, Große Freiheit Nr. 7, Freddy Quinn, Freddy und der Millionär, Elvis Presley, Blaues Hawaii, Charles Kullmann, Ahoi, so tönt es weithin über das Blaue Meer, Ulrich Mühe, Stonk, mit Text, Hermann, Hermann Willi, mit N-E-M-Akzent auf dem E, Du bist die größte Supernase, die ich an Bord hier seh, Anführungszeichen Punkt. Als Schallplattenaufnahme von Rosita Serrano im Hintergrund, das Boot. Lukas Gregorowitsch, Soul Kitchen 1983 erneut eine Aufnahme von Hans Albers in das Auge von Claude Miller 1959 erschien der gleichnamige Film von Paul Martin mit vielen prominenten zeitgenössischen Unterhaltungsschauspielern auf der Leinwand. Tatort, Folge 324, Heiligblut, M.I.N. 8, im Off die Version von Hans Albers Stube, von Fall zu Fall, Folge 4, Stubes Hunderttausend Der Dokumentarfilm Ja Paloma, das Lied 93 M.I.N. O Mo Regie und M.P Buch, Sigrid Faltin Ein starkes Team, Folge 43, La Paloma Wilsberg, Folge 32, Tote Hose Kompilationen von La Paloma Kale La hat mehrere Kompilationen mit diversen, zum Teil historischen und seltenen Aufnahmen von La Paloma erstellt und auf dem Plattenlabel Trikont veröffentlicht. La Paloma, One Song for All Words La Paloma 2, One Song for All Words La Paloma 3, One Song for All Words La Paloma 4, One Song for All Words La Paloma 5, One Song for All Words La Paloma 6 One Song for All Words Der NDR spielte mehrere Wochen lang jeden Tag zwei Varianten. Nach großem Zuschauerinteresse veröffentlichten sie zwei Kompilationen auf CD erschienen bei G&M. Hamedia 20x La Paloma Unsere schönsten Aufnahmen Folge 1 La Paloma Folge 2 Text Deutsche Übersetzung von Helmut Keutner Text Englisch Text Spanisch